Heute berichten wir von der ersten Klasse Süd das Spiel SV Dialet-Zuberbach gegen Aske Schleining. Trotz starkem Wind und kühlen Temperaturen kamen über 200 Fans um ihre Mannschaft zu unterstützen. Das Spiel wurde von Schiedsrichter Kern Alfred und seinem Assistenten Luev Jonas Nohr gut geleitet. Zuberbach und Schleining verbindet eine lange Geschichte. Sie spielten schon 1950 gemeinsam in der zweiten Klasse, bei dem Schleining sein erstes Meisterschaftsjahr hatte. 1964 spielten beide Mannschaften gemeinsam in der ersten Klasse. 1977 war das letzte Spiel zwischen Zuberbach und Schleining in der ersten Klasse statt. Dieses Match endete mit einem 2-1-Sieg für den damaligen Tabellenführer Schleining. So weit, so gut über die gemeinsame Geschichte beider Mannschaften und zurück zum Spiel. Auf der einen Seite haben wir Zuberbach als Tabellenführer. Auf der anderen Seite haben wir Schleining, welcher zur Zeit in der unteren Hälfte der Tabelle gereiht ist. Und die erste Chance haben die Gäste in der siebten Spielminute. Mamik gibt weiter zu Kovac, aber Ciba verhindert, dass Kovac zum Schuss kommt. Aber auch Zuberbach zeigt, dass sie gefährlich werden können. Varga erobert den Ball, gibt weiter an Pergel, der überlegt nicht lange und schießt. Jedoch abgewehrt durch den aufmerksamen Tormann Bögerli. Echtball, Pergel, abgebremst durch einen Schleininger Spieler, Varga und Hoa. Zuberbach geht in der vierten Spielminute mit 1-0 in Führung. Torschütze Andra Schwager, der gut aufgepasst hat und richtig reagierte. Der nächste Eckball, Nemet, der Kopfball abgewehrt. Horvath gegen Alfarwan, jetzt Zene gegen Kovac, wieder Horvath, Zene und wieder durch den Tormann, abgewehrt. Bis zur 43. Spielminute fand nichts Aufregendes mehr statt. Varga versucht wieder sein Glück, aber scheitert am Schleininger Tormann. Die erste Halbzeit endet mit einem 1-0 und wir sind gespannt auf die zweite Halbzeit. In Zuberbach fand auch der Sporttag statt. Vormittags war ein Kinderturnier, zum Mittag gab es Spannwerke mit Livemusik, Am Nachmittag fand das Spiel der Reserve und der Kampfmannschaft statt. Willkommen zur zweiten Halbzeit des Spiels SVT Allee Zuberbach gegen den Aske Schleining. Eckball für Zuberbach. Leitholt per Kopfball, trifft aber nur die Stange, sofort starten die Gäste in den Gegangriff. Kovac gegen Salei. Kovac erobert den Ball, gibt weiter an Mamik. Ein schöner langer Schuss, aber für den aufmerksamen Zuberbacher Tormann keine Gefahr. Ein Wurf. Der Tormann erwischt den Ball nicht, belege ich Hasi. Ostmann, der den Ball aus der Gefahrenzone bringt. Nehmet, Pergel, Zene, Varga und Tor. Zuberbach erhöht den Vorsprung auf 2-0 in der 51. Spielminute. Torschützer wieder, Andrasch Varga. Freistoß für die Gäste. Mamik, Kovac und Tor. Schleining verkennt den Vorsprung Zuberbachs auf 2-1 in der 53. Spielminute. Torschütze, Adrian Kovac, der per Kopfball direkt in die Mitte köpfelt. Keine Chance für den Zuberbacher Tormann. In den nächsten 10 Minuten fanden 6 Fouls statt. Aber jetzt starten die Gäste wieder in den Angriff. Die Gäste wechseln aus. Vielleicht ist das ein Ass, um das Spiel doch zu gewinnen. Wieder versucht Pergel. Jedoch war der Tormann schnell und fängt den Ball. Für dieses Foul gab es auch eine gelbe Karte. Und Freistoß für die Gäste. Mamik. Abgewehrt. Zalei. Nehmet. Pergel. Und Tor. Zuberbach geht er neu in Führung. 3-3 in der 77. Spielminute. Torschütze, Benze Pergel. Ein Wurf. Schwarz gibt den Ball an Tormann retour. Imre überlegt nicht lange und schießt. Und Tor. Ein wunderschönes Tor. Da hat der Tormann keine Chance, außer dem Zugus hin, mit dem Zuberbach den Vorsprung auf 4-2 der 19. Spielminute weiter ausgebaut. Da freut sich auch der Coach Mario Tuber, der sehr zufrieden mit dem Spiel und der Leistung des Spielers war. Nach drei Minuten Nachspielzeit beendet der Schiedsrichter das Spiel zwischen SVT Allee Zuberbach gegen Askö Schleining mit einem Endergebnis von 4-2. Damit bleibt Zuberbach Tabellenführer in der 1. Klasse Süd. Auch unser Dörbisch-Sieg hat drei Vorgas. Die Geltagel, die Geltagel. Die Geltagel, die Geltagel. Die Geltagel, die Geltagel. Die Geltagel. Schuh vor. Schuh vor. Schuh vor. Schuh vor. Der. Der.